Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe auf Pelzig. Und jetzt gehen wir mal hier rein und erkunden nochmal die Gegend hier. Ich werde nicht einfach tatenlos zusehen, wie Sie die Ethnie dieses Mannes PC beleidigen. Principle. Ich habe ihn nicht beleidigt. Entschuldigung, haben Sie gesagt, dass dieser Mann müde wirkt oder nicht? Ja, er ist mein Freund. Ich sagte, Paolo, du siehst müde aus. Mikroaggression! Hispanoamerikaner werden oft als verpennt bezeichnet. Zu sagen, dass er müde aussieht, ist eine Mikroaggression, die ich nicht erlaube. Ich bin müde. Du bist neu hier, oder? Ich bin der Direktor deiner Schule, PC Principal. Ich habe gehört, du willst über Ethnien mit mir sprechen. Okay, los geht's. Erkenne die Mikroaggressionen. Okay. Na dann. Komm schon, du willst was über Ethnien lernen? Streng dich an. Ein schöner Tag, nicht wahr? Was machst du? Du kannst dich grundlos angreifen. Versuch's nochmal. Ein schöner Tag, nicht wahr? Oh Gott. Was machst du? Du kannst dich grundlos angreifen. Versuch's nochmal. Was? Noch einmal. Okay, dann lassen wir es mal bis ganz runterlaufen. Sehr gut. Das war in der Tat keine Mikroaggression. Ach so, okay. So rum. Runde 2. Ich hatte einen Hamburger letzte Woche. Stimmt, das war auch keine Mikroaggression. Jetzt werde ich eine Mikroaggression benutzen. Du wirst sehen, wie vorteilhaft das ist. Leute, hört mal her. Ich werde eine Mikroaggression benutzen, aber nur als Training für diesen jungen Menschen. Als Kämpfer für die soziale Gerechtigkeit. Danke. Mikroaggression kommt gleich. Danke. Brian ist ja eine süße Puppe. Mikroaggression! Schlag ihn! Gar nicht übel. Das Wort Puppe ist nicht nur abwertend gegenüber Frauen. Ein Mann dafür zu kritisieren, feminin auszusehen, ist auch eine Mikroaggression. Erkennst du auch die subtilere Mikroaggression? Meine Hose ist warm. Meine Hose ist warm. Falsch! Meine Hose ist warm, ist keine Mikroaggression! Dieser Kaffee gehört Tim Sherman. Nö. Es soll bald regnen. Nö. Janet fährt gern Rollschuh. Vielleicht? Nö. Was machst du? Du kannst dich grundlos angreifen. Versuch's nochmal. Oh je, oh je. Janet fährt gern Rollschuh. Anscheinend nicht. Mr. Yamashiro fährt eigentlich sehr gut Auto. Das ist Annie. Mikroaggression! Ja. Schlag ihn! Toll. Der Begriff eigentlich impliziert, dass andere Asiaten keine guten Fahrer sind und die Verwendung von Mister ist beleidigend für Personen dritten Geschlechts. Was? Bevor wir über deine Abstammung sprechen, solltest du da draußen etwas Aufklärungsarbeit leisten. Du hast gewonnen. Kämpfer für soziale Gerechtigkeitszertifikat. Wichtiger Gegenstand. Und $62 habe ich auch noch gekriegt. Erkenne 5 Mikroaggressionen im Kampf, ist auch Denk so daran, Quest. Menschen verwenden dauernd Mikroaggression. Du musst sie dafür büßen lassen. Okay. Ein echter Held ist aufgeklärt, unvoreingenommen und politisch korrekt. Oh! Warte mal. So. So nebenbei mal für die ganze Scheiße. Und wie sieht's bei dir aus? Der schrägste Superheld, den ich heute gesehen habe. Okay, ich folge dir. Vor allem, weil er auch die Stimme vom Bender aus Futurama hat. Okay, dann gehen wir ein bisschen näher dran. So. Barkeeper einfach nur. Danke dir, das ist sicher ein cooles Foto. Och, naja. Hopfen hemmt das Wachstum. Möchtest du klein sein, wenn du mal groß bist? Oh je. Du lässt dich nicht schikanieren, kleiner Superheld, oder? Ist deine Katze auch weg? Was ist mit dem, Du du? bist aber ein mutiger, was du auch bist. Klar, machen wir eins. Okay, wer ist das? Wir sind näher dran noch. So. Und... So. Ah, Mr. Testerburger. Okay, der Vater von der Wendy. Okay, verbringst echt eine Menge Zeit bei Crunchy's Dad. Hab nur auf einen kurzen Drink reingeschaut. Der hat echt die GPS auf deinem Handy zeigen, dass du den ganzen Tag da gewesen bist. Mit dem kann ich leider kein Selfie machen. Kommt eventuell noch. Hier ist nichts mehr, wo wir hier gehen könnten, oder? Doch. Gut, da können wir noch rausgehen.
Und PC-Delta-Mitgliedskarte haben wir auch noch. Okay. Über die Mauer können wir aber nicht. Historic GTPA Town. Ach ja. Ah, dort drüber ist jetzt der Principal. Sorry. Jetzt können wir Ich bin bereit, Selfie. in den sozialen Medien zu folgen. Heißt du das gut? Gut. Okay, sehr schön. Hier mal ein bisschen dran. Und immer hier ist es PC Principal. Du kennen wir schon mal. Sehr schön. PC Principal folgt uns jetzt auch. Ausgezeichnet. Vielen Dank. Ich freue Du mich hast meine auf die explizite bedeutsame Erlaubnis, das in Perspektive sozialen Netzwerken zu im Netz. posten. Okay. Sehr schön. Gehen wir noch eine Runde weiter. Ich glaube, mein Gynäkologe hat mir einen Tracking-Chip in die Jingle-Jangle eingepflanzt. Okay. Danke für die Info. Und mein Kater ist jetzt gerade eben auch Wachwoche. Ein Tag altes City Shrimps. Und der lungert jetzt auch wieder hier in meiner Gegend rum. Shitty Walk. Okay, hier haben wir auch noch so Freischalter. Ja, komm her, Hugo. Hocke ich auf den Schoß drauf. So. Nicht wundere, wenn es dann irgendwann anfängt zu schnurren. Aber er wollte jetzt unbedingt auf meinen Schoß rauffassen, während ich hier am Spiele bin. So. Dann verhalte ich bitte ruhig. Dann halte ich bitte ruhig, Hugo. So. Wir haben wohl einen neuen Obersheriff in der Stadt. Wachmeister Bob Gern für Brady. einen Polizeianwärter. Okay. So. So. Bisschen näher dran, bisschen weiter weg. Und den finde ich eigentlich immer ganz lustig, weil der so saumäßig dumm ist, der Typ, der Officer Bob Brady. Für einen Erwachsenen bin ich doch ziemlich hip, oder? Naja. Ich mag die Shitty Shrimps, aber Animal Style. Gut, hier im Trash ist auch nichts drin. Und? Neue Ware, direkt aus Orient. So, was haben wir denn hier noch? Was kann man bei dir kaufen? Flasche mit Orgasmuskraft, metabolischer Verbrennungsofen für $20, kritischer Trefferschaden, Bonus Verbündetengesundheit. Das ist eigentlich auch nicht verkehrtes Zeug. Und da können wir uns noch hier die Scarlet Rüstung holen. Oder Zack, zumindest zack, die... Geschäftsmann, sind beschäftigt. Da, Shitty Walk Spezialität. Ups. Habe ich den Quatsch schon gekauft? Genieße bitte. So, lassen wir es mal sein. Okay, bye bye. Und jetzt kaufen wir noch. Ja gesagt. Zu viel zu tun machen, Shitty Chicken. Andermal wiederkommen. Okay. Und... Ich brauche meine komplette Konzentration. Heißer Tipp, nimm das City-Tofu mit extra City. Pff. Da kommen wir noch nicht rein, du hin. Okay. Schade. Und mit ihm können wir noch gebildet machen. Na gut. Oh Gott, jetzt schnurrt er aber wie blöd hier gerade auf dem Schoß, gell, Hugo? Hm? Bist froh, dass du nicht im Shitty Walk drin luncht, ne? Also nicht wundere, wenn es hier rumschnurrt. Er friert sich gerade wie blöd, weil er jetzt nicht mehr einsam auf dem Bett rumliegt, sondern weil er jetzt bei mir sitzt. Das wollte er jetzt unbedingt haben anscheinend. Jimbo's Guns, genau. Da kann ich jetzt nämlich auch das nächste Bild wieder aufhängen von dem Typ aus, von einem, ja, Kinderpsychologe, nenne ich ihn mal freundlicherweise. Schnurkopf. So, du können wir's dran machen. Sieh dich in Ruhe um. Okay, der nächste Tipp müsste bald kommen. Und Männer und die Frauen, die sich für Geld unterhalten, sind genau mein Ding, Kumpel. Die lieben an lustige Comedy-Stücke. Okay. Die sich für Geld unterhalten? Nett. Okay, dann machen wir jetzt einmal so ein freundliches Gesicht. Die kommen bei neuerer Episode kaum noch vor hier, Jimbo und Ned. Das finde ich eigentlich echt schade. Ich war gestern Abend im Hippo und hab meinen Geldbeutel verloren. Wenn du ihn findest, kriegst du eine Belohnung. Okay. Gut, findet Jimbos Portemonnaie im Peppermint Hippo. So. Aber wir können doch bestimmt das Selfie mit ihm machen, oder? Na? So. Jimbo? Nö, anscheinend nicht. Okay, aber wir können doch auch Eikarte. Neue Lieferung bekommen, greif zu. Magno Dynamo. Kritischer Schaden. Kritischer Trefferschaden wird erhöht. Fast denkfähiges Trainingsgerät. Das Muskeltonus, Selbstbewusstsein und fortgeschrittene altmodische Techniken verleiht. Ja, der Big Jim, das ist das, was er mal do Captain. Was er mal Captain als Trainingsgerät, der ganz große Panzerung. Das sieht doch cool aus. Das sieht doch echt ganz cool aus.
Ich glaube, da bastel ich ein bisschen schnapp was. dir die bösen Jungs. So, Moment. Ach, Hugo. Hör doch mal auf zu schnurren wie ein Blöder. Ich hör's durch die Kopfhörer durch. Kostüme. Ah, das würde ich ganz gern herstellen. Trophäe erhalten. Titelit? Keine Ahnung. Panzerhandschuhe und Panzerhelm machen wir auch noch. Das sieht doch eigentlich ganz cool aus, soweit. So, das würde ich jetzt nämlich ganz gern anziehen. Erst einmal Inventar. Komponenten, nee, Verbrauchsgegenstände, Missionsgegenstände, nee, brauchen wir auch nicht. Wo ziehe ich mich dann um? Verdammt nochmal. Kostüme, da haben wir es doch. Kleidung. So, ich hätte eigentlich ganz gern jetzt hier das hier, genau. Ach du liebe Zeit, Hugo, du schnurst aber auch wie ein Blöder. Wo haben wir es dann? Hier die Panzerhandschuhe noch und jetzt noch die... Hörners? Müssten eigentlich echt Hörer. Wo haben wir es dann? Da ist es doch. Perfekt. Ist doch auch wunderbar als Cyborg, oder? Als Cyborg und Brutalist ist es doch auch perfekt. Okay, dann können wir noch zum Peppermint Hippo auf unserem Rückweg hier. Und können da noch... Ah, Artefakt haben wir noch freigeschaltet. Warte mal, Reik hier nochmal. Nee, doch noch nicht. Ich habe gedacht, wir hätten ein Artefakt wieder freigeschaltet als Platz. Okay, na gut. Gut, dann... Hier noch Reik hier. Hier, Mietz, komm, Mietzi. Oh, die Sechsklässler wieder, die Schweine. Die machen wir gleich fertig, nachdem wir aus Gitas Weinbar draußen sind. Das sind dann diese Typen, wie dich können wir nicht besonders leiden. Lass ihn doch in Ruhe, Skita. Der macht doch niemand was. Es ist noch nicht Halloween. Ich habe keine scheiß Süßigkeiten. Okay. Hey, du bist berühmt. Nicht jetzt. Ich versuche gerade Bräute klar zu machen. Okay. Ich Und? mag Leute nicht, die Selfies machen. Aber machen wir trotzdem eins zusammen, Pupsi. Typen, die Selfies machen, mögen wir hier nicht besonders. Okay. So. So und... So. Skita, sehr schön. Kein Diplom für. Super, bis dann, Pupsi. Für die Akten Minderjährige haben in meinem Etablissement nichts verloren. Das super stinkt dir. Verdammt, kannst du nicht einfach zu Hause Comics lesen wie ein normales Kind? Niemals! Seid ihr froh, dass die Kinder wieder was aktiv draußen machen, Kerle. Flasche mit Tubak-Chuck und freundlich nehmen für Dummies. Für Dummies. So, haben wir hier die Möglichkeit, irgendwo das Bild aufzuhängen von dem Typ? Nee, anscheinend nicht. Dann ist wohl Skitas Bar auch nicht der richtige Platz dafür. Du hast ja Nummer 6 Kessler. Hier, Viertklässler. Ups. Was ist los? Hast du dich eingeschissen? Aber du gleich. So, Mistkerl. Zack. Ach Gott, Katz. Er schnurrt wie ein Irrer hier auf meinem Schoß rum. Okay, eine haben wir angewidert kriegt. Wer will zuerst? So, dann wollen wir nochmal. Ich verlasse mich auf dich. Dann zerren wir mal zu uns. Gut. Darauf trinke ich. Der Viertklässmüll muss mal rausgebracht werden. Mikroaggression. Schlag ihn. Sehr schön. Oh, das hat aber ordentlich was Jetzt werde ich mein reingerobbt. Ding an euch reinstecken. Oh, das lag falsch. Mhm, das klang wirklich etwas falsch. Nee. Okay, das geht auch nicht so. Machen wir das doch so. Du solltest dein Mundrohrdings ab und zu echt mal desinfizieren. Okay, Cartman. Der kann du leider noch nichts machen. Nee. Nee, nee. Ah doch, mit dem kann er Platz tauschen. Sehr schön. Bringt der Kuhn sie zum Bluten, muss Moskito sich zum Essen sputen. Ich bin der Pause, Moskito. Ich arbeite hier. Viertklässler versohlen, geile Sache. Oh. Lass unseren Freund in Ruhe, du Fiesling. Erstmal Hundekotze, genau. So, jetzt machen wir dich fertig, du kleiner Mistkerl. Captain Sehr Diabetes gut. macht die Fieslinge zu Hackfleisch. Für Und- Viertklässler seid ihr echt zähe Brocken.
Entschuldigung, ich muss in den Ballon pissen. Versau das nicht, Blödsack. Okay, dann holen wir den Kerl nochmal her. Und, die können wir beide platt machen von der Position aus. Optimal. Sehr schön. Dann du machst beide hier angewidert. Einmal reinstecken und weiter. Kuhnkrallen raus. Und du, Cartman, attackierst den Kerl. Für den Kuhn. Sehr schön. Das sieht soweit gut aus, ja? Auf jeden Fall. Oh. Moment. Nee, die Aktion streichen wir. Dein Zug gehört jetzt Kuhn Friends. Sehr gut. Als nächstes Captain Diabetes for the win. Würde ich aber sagen, wir bleiben jetzt hier stehen und beenden unseren Zug. Ziel meiner grenzenlosen Wut. Ja, da kann man seit zwei Typen hier treffen, die noch auf dem Boden liegen. Okay, jetzt ich wieder. Jetzt ich wieder. Und machen wir so. Und komm her, du. Ziemlich cooler Move. Ansteckungssign. Moskito. Wobei. Machen wir lieber so rum, ja. Da kann er sich nämlich so auch noch mal ein bisschen heiler. Ein Feind fällt durch die Macht von Kuhn Friends. Sehr gut. Das ist Cartman. ihr Bastarde. Nicht schlecht. Du hast dich beim Manscaping geschnitten. So, der. Zack. Lass dich da von deinem Freund massieren. Und Cartman wäre soweit. Diabetes-Type. Okay. Und Die Schurken prallen einfach an dir ab. Du schon. gut. Ja, da brauchen wir jetzt die Ultimativkraft, finde ich, für den Typ. Aber ja, ich will mal die Ultimativkraft vom Kuhn sehen. So, sei Ultimativkraft will ich jetzt mal sehen. Ich werde 1600 meiner 23.000 Nachkommen nach dir benennen. Oh. Nicht übel, aber Diabetes ist zäh. Gute Nacht. Sehr gut. Na also, das sind wir noch ganz gut geregelt soweit. So, du hast gewonnen. Geplatzte Pissebombe kriegen wir auch noch mit und 68 Cent. Herzlichen Glückwunsch. Und ein bisschen, was haben wir auch noch gekriegt. Rächer der Viertklässler, besiege 15 Sechstklässler. Nicht schlecht. Wie kann es dir diese Sechstklässler wagen, das Wort Abschaum für Leute mit geringem sozioökonomischen Status zu verwenden? Ach ja. Ich finde, man kann es bei sowas natürlich auch fett übertreiben, was diese politische Korrektheit angeht. Aber es ist auch schon wichtig aufzupassen, dass nicht jeder irgendeinen Scheiß labert. Und wirklich andere fertig macht. Ich finde es auch schon wichtig, dass man da auch drauf hat, dass wirklich niemand diskriminiert oder gemobbt wird. Insofern gebe ich dir schon recht. Ja, man kann es manchmal halt auch echt übertreiben. Bedienungsanleitungen zum mongolischen Vernichter und Zigarettenstummel. Okay. Haben wir sonst schon irgendwas, was wir hier uns angucken sollten? Gerade mal auf die Karte gucken. Ja genau, beim Peppermint Hippo sollte ich nochmal gucken. Und wo war dann jetzt die von der Sidequest von einem anderen Typ? Hier ist immer noch gesperrt, hier ist immer noch gesperrt. Ich weiß nicht, wo ich als nächstes hin muss für die anderen Dinger. Du hast die Hauptquest, klar. Und Sidequest. Weiß ich gar nicht, wo du Boah, ich kann es echt nicht sagen, wo ich da als nächstes hin muss. Aber ich gehe jetzt mal zum Peppermint Hippo und suche noch Jimbos Geldbeutel. Mann, das ist auch wieder was ganz anderes Kaliber, wenn man so eine warme, schnurrende Karte auf dem Schoß sitzen hat. Du wird's nochmal richtig warm, weil der strahlt eine unglaubliche Hitze ab. So, jetzt gucken wir nochmal, ob man das dann eventuell finden. Das Portemonnaie. Und hier können wir anscheinend... Ah, da, tatsächlich. Nicht schlecht. Okay, der nächste Tipp. So. Meine Show für 5- bis 10-Jährige ist tödlich gut. Kannst du mir einen Ehrenplatz in der Grundschule besorgen? Okay. Jetzt gucken wir hier nochmal noch. Gut, machen wir ein Bild zusammen. Okay, mit dem Daryl auch noch.
Der A-Führer von der Rednecks. Der A-Führer von der Die klauen unseren Job. So, mal lachen wir auf jeden Fall. Daryl Weathers hieß er. Mit vollem Namen. Also dann. Okay, wo war denn der Jimbo-Sessor? Ich glaube, der war relativ weit hingekockt. Ja, Jimbos Brieftasche. Sehr schön. Dem können wir nichts machen. Mit dem können wir auch nichts machen. Mit dem DJ können wir Selfie machen. Das ist gar kein schlechter Drink und jetzt kriegst du ein Selfie mit dem DJ vor Ort im Stripclub. War, Alter, wie er die Wichse und Popelscheißer noch als guter Drink bezeichnet hat. Okay. DJ Hippo hier ist da. Alles klar, und der Chef vom Randy. Ungut wegen diesem fiesen Drink vorhin und Trink halt nicht vergessen. Okay, du können wir uns das auch angucken, was du da schafft. Aber mit dem Chef vom Randy können wir kein Selfie machen gerade, oder? Nee, anscheinend nicht. Na gut. Dann bringen wir jetzt noch dem Jimbo schnell sein Portemonnaie zurück. Und dann würde ich sagen, mache ich an der Stelle wieder meinen Cut für heute. So. Und dann kann ich die Karte auch wieder runterlassen. Ich glaube, der will auf jeden Fall was zu fressen haben, weswegen er überhaupt so auf sich aufmerksam gemacht hat. Weil wenn er einfach raus will, dann geht er an die Tür und macht Radau und fängt irgendwie an meinem Sessel rumzukratzen oder wirklich rumzumaunzen. Aber wenn er einfach nur, ja, wenn er einfach was futtern will, dann macht er auch so mal auf sich aufmerksam, indem er sich einfach so auf mich setzt. Und manchmal braucht er auch einfach nur Streicheleinheiten. Ach, das könnte natürlich der Fall sein. Im Alter wird der Kater so richtig verschmust, merke ich. Gell, Hugo? Ja, das nächste ist dann in der Grundschule. Geil, du hast ihn gefunden. Hör zu, Selbstjustizler. Falls du mal ein Problem hast, ruf mich und Ned. Wir feuern dann so lange auf dein Problem, bis es keins mehr ist. Grüß dich, Neuer. Was kann ich für dich tun? Amateurfunkgerät haben wir gekriegt. Meisterschützen. Sehr schön, das ist eine Beschwörung dann. Sehr geil. Mann, ich brauche unbedingt so ein Selfie-Foto mit dem furzenden Patrioten. Okay, dann komm mal her, Jimbo. Stans Onkel Jimbo. Und Jimbo finde ich eigentlich auch ganz lustig, deswegen gibt es so... Sehr schön. Okay. Danke, kriegst einen Swipe nach rechts auf Kunstagram. Dann würde ich sagen, ich mache jetzt hier auch wieder meinen Cut und wir sehen uns dann morgen wieder zu Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen dann. Euer Yankee.